Die Songs sind alle ein bisschen traurig oder sogar sehr traurig teilweise. Also ich laufe nicht den ganzen Tag rum und bin so traurig, wie es aussieht. Nein, es ist traurige Musik, aber auch zum Wohlfühlen so. Und ich fühle mich auch wohl. Und ich hoffe, euch gefällt es natürlich. Weil ich find's gut. Ja, der erste Song heißt Running High. Ich mach den jetzt kurz mal an. Running high, trying to swim when there's no time to flow. Tja. Manchmal zu anstrengend, ich wünsche mir abzuhauen. Ich kann nicht alleine aus der Wüste eine Sande bohren. Ich setze eine Kappe auf, nichts ist besser. Ja, Running High ist eigentlich ganz einfach entstanden. Also es gab schon die Hook von Moazie, die kommt aus Maastricht. Ich habe sie leider persönlich noch nicht kennengelernt, aber ich habe das gehört halt so und habe zu Max dann gesagt, boah, ey, das wäre halt schon eine wunderschöne Hook für einen Song. Ja, Thema natürlich. Ich bin ein bisschen aufmüpfig, fucke mich natürlich wie immer über alles ab und will auch abhauen und alles kann mich am Arsch lecken. Also mehr ist da nicht. Der nächste Track der Juicy P heißt Stille. Den spiele ich jetzt einfach mal an. Ich liege statt zu fliegen, manchmal kann ich nicht mehr. Dahingeschiedene Liebe, viele Abschiede schwer. Lass immer wieder den Traurigen raushängen meistens. Die Lieder meiner Augen sollten Staudämme heißen. Wie scheiße sich aufstaut, das sieht keiner. Die Rocky Mountains aus Ziegeln, aufgebaut, ich bin Free Climber. Vieles passiert und ich hab's nie verziehen, leider. Das kann man kaum klären, außer schießt... Ja, in Stille geht es halt eben darum, dass man irgendwie von vielen Menschen oft alleine gelassen wird in schwierigen Situationen. Und es hält dann einfach mal, man braucht halt dann irgendwann mal auch Pause von dem ganzen Mist und man schließt halt auch dann mit Freundschaften ab und so weiter. Also, ja, Enttäuschung. Also, blub. Der nächste Song heißt Das Letzte. Ist aber jetzt kein Battle-Song, sondern, ja, ich spiele den jetzt einfach kurz an. Ach, ihr seelenlosen Idioten, geredet, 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 gelogen. Der letzte Ballon ist soeben geflogen. Bewege mich froh auf geebneten Boden. Pupillen geweitet, vorbei der Trip. Ich werd von der kleinsten Geige, die es gibt, begleitet. Sie spielt mir das Letzte, was ich hören will. Ja, das Letzte, also ganz ausgesprochen sollte der Song ja heißen, das Letzte, was ich hören will. Und um das geht's auch, also... Wenn ich mal den Löffel abgebe, will ich auf jeden Fall gewisse Musik hören. Entweder spielt eine Straßenband für mich oder ich habe Musik am iPod und dann kann ich gerne abnippeln. Es sollte auf jeden Fall ein cooler Song sein. Wenn ich Pech habe, läuft einer von Waka Flocka Flame. Wenn es gut läuft, höre ich einen von Prince. Und dann, ja. Ja, um das geht's halt einfach. Das Letzte, was ich hören will. Ja, der nächste Song ist ja fast schon wieder ein Klassiker, das ist Salem 3. Also der erste war ja auf City Cobra drauf, den zweiten habe ich mal für Japan gemacht. Und nun habe ich ihn vom Herzen für die Juice gemacht. Stimmt aber auch wirklich, war mir wichtig. Ich spiele den an. Seite, will eh keiner je sehen, denn erzähle es niemand, die Scheiße wird eh brennen. Auf ewige Freundschaft, was hat das jemals bedeutet? Erzählen geführte Gespräche eben zu Nebengeräuschen. Was soll die reparieren, erneuern? Alles. Ja, in Salem 3 geht es diesmal wieder um zerbrochene Freundschaften, um Menschen, denen man viel gegeben hat, viel Energie in Freundschaften auch gesteckt, und die dann einen am Ende richtig enttäuscht haben. Und ihr sollt alle brennen. Wirklich. Und ich will keinen mehr von euch sehen. Ja, das ist ein Song an euch. Viel Spaß. Dieser Song heißt Der Moment. Ja, ist auch. Boah, wie ein das immer runterzieht.
Alles so. Warte, ich mach den mal an. Ich wollte alles verändern, am Ende ändert sich nichts dran. Noch dieselbe Stimme im Kopf wie hängengebliebene Chipmunks. Ein Kloß im Hals und ich erstick dran, keine Puste. Keine kleine Scheiße, eine große, verfluchte. Aus der Ferne gesteuert, obwohl auf Stamper gedrückt ist. Gegenwärtige Verfassung eher ängstlich, nicht glücklich. Zurück in die Tiefe, wie ein Bergwerksarbeiter. Siehste? Direkt wieder runtergezogen. Ja. Also in dem Song spreche ich über den Moment, wo man denkt, ey, eigentlich hat man immer versucht, das Beste zu tun und jedem alles recht zu machen und dann kommt nur Scheiße auf dich zu. Egal, ob es jetzt Rechnungen sind oder eben schlechte Nachrichten von Freunden, von Familie, bla bla bla. Ja, ich bin jetzt traurig. Ja, jetzt kommt zum Schluss Faden verloren. Ich glaube, das sagt eh viel aus. Hört mal. Ich kann keinem ein Wort glauben, ich höre immer das Schlechte. Bin auf einem Ohr taub, es ist das Linke, das Rechte. Mit mir sprechen ist schwierig, denn entweder interessiert es mich kaum oder ich kapier's nicht. Das dritte Quartal ist da und mein Kopf ist fast leer. Der Sommer ist vergangen, jetzt kommt der Herbst, komm her. Ich wander hin und her wie zum Nomaden geboren. Will ich die Berge oder Stadt, ich hab den Faden verloren. Nur von anderen wurden Fäden gezogen. Ich schreibe natürlich die Situationen, in denen ich mich zum Beispiel oft befinde, wo ich einfach zu viel will oder dies und das mich nicht entscheiden kann oder in dem einen Moment gefällt mir halt das, dann entscheide ich mich wieder um. Einfach keinen Faden haben. Was heißt Faden verloren? Erstmal einen Faden zu bekommen, ist eh schon ziemlich gut. Und bei mir schwankt auch immer die Stimmung und ja, um das geht's.